Ziemlich stosslich. Da ist die Pizze dir locker. Jetzt. Jetzt. Ich kann das schon gut als Baby, ich kann das aber schon gut. Ich kann jetzt einen Menschenfressen. Oder die Pizze, ich kann das schon gut als Baby. Topolino! Topolino! Einen Schweinstall haben wir gemacht. Das ist zu dunkel. Das ist der Bruder. Nein! Eine Nasenstippe. Ja.